Yo Freunde, euer Mr. Druid mit dem Käffchen in der Hand und heute mit meinem Arbeitskollegen Sebastian am Start. Sebastian, Mahlzeit. wir kümmern uns heute um das Auto deines Bruders. Korrekt. Wir sitzen hier in einem Audi B6, Baujahr 2000, 1, glaube ich. Baujahr 2001, nehmen wir mal 168.000 Kilometer am Start. Und ja, das Auto hat folgendes Problem. Vielleicht kannst du das den Leuten nochmal schildern. So knapp ab 40 km/h beim Linkslenken merkt man so eine leichte Vibration von vorne, leichtes Brummen, wird dann bei höheren Geschwindigkeiten deutlich lauter. Also eine Situation, die beim Fahren auftritt vor allen Dingen, ne? Also im Stand, wenn du lenkst oder so, merkst du gar nichts. Ne? Dann bitte ich dich halt mal die Pulle und wir fahren auch direkt schon, Freunde, und wollen uns mal das Ganze anhören. Oh, ein Audi ist schon was Feines. Da sagst du was. Ja, das ist so eine solide, ne? Auch im Innenraum, man hört wenig. Ich meine, ich bin von meinem Passat ja auch ziemlich viel Gutes gewohnt, aber da ist ein goldener Porsche vor uns, Freunde. Ein Porsche Cayenne. Das gibt's doch gar nicht in Gold. Sowas sieht man auch nur in Dortmund. Ne? Ne, ja, sowieso bei unseren Fußballspielern etc. So, dann wollen wir mal gucken. Ah, der Verkehr ist heute wieder, Freunde. Ich hoffe, es geht euch gut. Sebastian und ich schwitzen hier richtig. Also Motor ist wirklich geil, 2 Liter. Also wir haben jetzt schon 40. Gut, da vorne. Übrigens Automatikgetriebe hier. Wagen ist auch schon betriebswarm, ist auch ein Benziner, wird ein bisschen schneller warm, vor allem Außentemperatur ist ja auch hoch. Ja, sobald ich hier die Straße habe, wo es mal ein bisschen schneller zugeht, schalte ich sofort wieder ein, Freunde. Bis gleich. Also Freunde, wir sind jetzt hier schon mal ein bisschen gefahren und das ist auf jeden Fall beim Lenken nach links, ich weiß nicht, ob das über die Kamera rüberkommt, als ob der Reifen das Rathaus berührt. So ein ganz komisches, zittriges Geräusch. Aber auch nur bei einer bestimmten Geschwindigkeit. Wahrscheinlich hört man dann die... Nur beim Linkslenken. Ja. Rechts gar nicht. Aber der Wagen läuft so ganz ruhig. Ja, deswegen. Weil das wird auf der Autobahn wird's deutlich lauter. Wenn du so ab 100 bist und dann lenkst, dann... Wenn da eine Reibung ist, wird es natürlich bei Geschwindigkeit lauter, logisch. Ja. Aber man hört es und spürt, man merkt es auch leicht im Lenkrad, muss ich echt zugeben. Ja, also ich würde sagen, das schauen wir auf jeden Fall. Also meiner Meinung nach kommt das von vorne rechts. So von meinem Empfinden her. Und es ist, also wir müssen festhalten, es findet statt beim Rollen, aber der Geschwindigkeit von ungefähr 40, 50 km/h, spürt man es? Ja. Ein zittriges Geräusch, ja. Wir müssen auf jeden Fall dann vorne rechts mal das Ganze beobachten und ich melde mich, sobald wir das Ding auf der Bühne haben. Bis gleich, Freunde. Es geht weiter mit dem Audi. Wir waren vorhin ja die Probefahrt machen und jetzt ist der Audi auch hochgebockt. Der Sebastian hatte schon Angst um sein Auto wegen dem Lift, aber kein Problem, Freunde. Ja, alle Reifen natürlich kontrolliert, alles mal gewippt und gewackelt und Freunde, was ist? Vorne rechts war ja meine Vermutung, wo das Geräusch herkommt und ich nehme euch jetzt mal so in die Hand, diesen Wipptest. Rechts und links nicht zu spüren, aber man macht es ja waagerecht und senkrecht und hier, wartet, ich weiß nicht, ob ihr das hören könnt. Sebastian, halt mal genau. Halt mal ganz nah ran. Das Radlager, Freunde. Eindeutig. Und das ist auch das, was natürlich bei den Linkskurven, da ist es ja am meisten spürbar, ab der Geschwindigkeit der Linkskurve, dann fängt das an zu vibrieren, weil ja hier Spiel ist. Und dadurch haben wir dieses Geräusch. Ja, das heißt für Sebastian, wie lange brauchst du, um das Teil zu kaufen? 2, 3 Tage. 2, 3 Tage. Ja, bitte dann auch gucken, dass du keine langen Strecken mehr machst, weil das ist schon sehr viel, was hier am Spiel ist. Ja, vorne links, also Fahrerseite, ist gar nichts zu hören, seitlich nicht und auch nicht senkrecht. So, überhaupt gar nichts. Der Spiel ist definitiv nur vorne. Und ja, das heißt für uns an dieser Stelle Fehlerursache gefunden. Fehler leider nicht behoben, weil wir haben das Teil nicht. Und ich würde sagen,
Wir machen an dieser Stelle Schluss. Ich habe heute schon so viele Videos gedreht, mein Kaffee ist alle. In dem Sinne sage ich jetzt mal einfach so Tschüss. Und wir sehen uns mit diesem Audi wieder, wenn Audi A4 B6, Baujahr 2001, wenn wir das Radlager tauschen. In diesem Sinne, Freunde, euer Mr. Duit. Bis dann. Ciao. Ja, Freunde, weiter geht's heute. Und zwar sind ein paar Tage vergangen. Der liebe Sebastian hat hier das Radlager besorgt von der Firma SKF. So sieht das Ganze aus. Und zwar achtet auch darauf, dass wenn ihr das Set kauft, dass die neuen Schrauben dabei sind. Weil da ist eine Dehnschraube auch dabei, die muss natürlich ersetzt werden. Und ihr wisst, neu ist immer gut. Ja, Freunde. Nein! So. Das Laufen ist egal. Ja. So, aller Anfang ist schwer. Freunde, es geht nun heute mit der Demontage. Das Ganze, wie gesagt, wenn ihr nach dem Radlager oder das Radlager generell prüft, nicht nur nach rechts und links wippen, sondern auch hoch und runter. Hier ist das extrem, ein extremes Beispiel. Nach rechts und links merkt man überhaupt nichts. Hoch und runter merkt man was. Die Tage sind ja schon lange her, wo wir das Video gedreht hatten. Ich glaube, 5 Tage ist das ja jetzt, ne? Genau. Und deswegen weiß ich nicht, was ich zuletzt noch gesagt habe. Das Video kommt aber komplett online. Ich hoffe, es gefällt euch. Ich habe ein neues Mikrofon am Start. Wenn es toll ist, dann werde ich es natürlich öfter verwenden. Um hier natürlich auch die ganze Sache ein bisschen optimaler zu reinigen für den Neueinbau. Ich habe mir hier so eine Messingbürste mal besorgt für einen Akkuschrauber. Und ihr werdet sehen, wofür man das nachher braucht. Und ansonsten würde ich sagen, beginnen wir, indem wir nochmal den Reifen abnehmen und uns das Radlager genauer ansehen. Bis gleich. In der Regel sind das hier, also es gibt so Fake-Kappen wie hier oder halt die Kappen mit richtigen Imbusschrauben. Hier ist es eine Fake-Kappe, einfach mit einem Schraubendreher rein und dann, das ist kein Imbus, das ist nur eine Kappe, wie gesagt. So, Freunde, hier kommt schon die erste Problematik auf uns zu. Und zwar haben wir hier eine Imbusschraube, eine gewaltige, 17er Größe an dieser Stelle. Und zum Vergleich, das ist jetzt die neue Schraube. Und wenn man hier so hinsieht, das passt wirklich richtig gut. Hier passt es nicht mehr gut. Das heißt, wir kommen kaum rein und macht es nicht so halbwegs oder so halbherzig, weil wenn ihr das nur so halb ansetzt und dreht, dann ist das Ding rund, mehr oder weniger, auch wenn es so groß ist. Und die Arschkarte ist auf dieser Stelle auf eurer Seite. Ich würde empfehlen, deswegen auch zum Beispiel diese Bürste, dass man hier mal den losen Rost damit entfernt, um so das Ganze zu erweitern und später dann noch mit dem Hammer den Imbus draufkloppt. Ja, das fühlt sich schon viel besser an. Das fühlt sich schon so gut an, dass ich hier mit dem Schraubenzieher da drin, weil ich so tief nicht reinkomme, ein bisschen kratze. Das sieht sehr gut aus. Perfekt. Jo. Ja, die hätten wir ab. Danke HZ. Oh, da ist aber... Warum ist denn da so viel Öl drin? Das Fett, glaube ich. Oh, gut, Dings geworden. So, ich werde den jetzt nicht komplett abschrauben. Der Sebastian nickt, er dachte, ich rede mit ihm. Nee, das hätte man natürlich auch, Freunde. Ihr könnt das natürlich sowas wie mit Attila, also einer Stange, eine Verlängerung und sowas hier zum Beispiel. Wenn ihr jetzt keinen Schlagschrauber habt, so wie ich hier, dann könnt ihr das mit sowas hier machen. Und dann vielleicht drückt noch einer zusätzlich die Bremse, dann kriegt ihr das Ding ab, weil das ist mit über 200 Newton angezogen, plus nochmal 180 Grad. Also da hängt richtig Power hinter, deswegen sollte man die auch wechseln. Aber achtet auch drauf, 17er Imbus, wie gesagt, ist ganz wichtig, sonst kommt ihr nicht weiter. So, weiter geht's. Wir werden jetzt hier an dieser Stelle die Bremsscheibe entfernen. Und dazu müssen wir natürlich den Bremssattel komplett entfernen, beziehungsweise den Bremsträger. Wir machen das so, dass wir den Sattel dran lassen und nur den Träger entfernen. Damit sparen wir uns die Arbeit später mit Zurückdrücken etc. Und werden hier hinten die beiden Schrauben jetzt entfernen. Ich positioniere euch neu und sag mal bis gleich. So, Freunde, um hier das Arbeiten zu erleichtern, weil der Lenker, der zieht die ganze Zeit den Achsschenkel wieder zurück, machen wir hier oben den Spurstangenkopf ab. Jo. Hier oben haben wir einen 13er.
Oh, die sieht auch nicht mehr gut aus. Aber ich habe schon dem Sebastian gesagt, wir werden mal den Spurstangkopf tauschen, weil der ist ziemlich kurz vorm Ausschlagen. Also 13er Nuss oben und einen 15er hier. Also eine Mutter. So. Dann kloppen wir hier mit dem Hammer, da ist auch ein leichter Schlitz. Die Schraube raus. So. Und dann können wir ganz einfach das Ganze spreizen, indem wir einen Schraubendreher nehmen und den dazwischen packen. Und dann kommt er auch schon raus. Hier auch wieder dieser Halbmond, den ich immer wieder anspreche, auch bei den Traggelenken. Wenn dieser da oben drin ist und die durch die Schraube reinstecken, ist hier schon mal eine Arretierung vorhanden. On top kommt natürlich die Schraube hier an der Seite und natürlich oben. Ja, ist noch im Rahmen. Werden wir auf jeden Fall noch verwenden, aber wäre natürlich schön, weil er ziemlich leichtgängig ist, wenn wir den irgendwann doch nochmal tauschen. Ja, der Vorteil jetzt, ich lasse den Schraubenzieher hier dran, ist natürlich, dass wir hier das Ganze ein bisschen freigängiger haben. Und ich würde sagen, wir lösen die Bremsträger. Haltet euch schon mal, um den Bremssattel inklusive Träger aufzuhängen, so ein Gummi bereit. So, wir haben hier zwei 21er Schrauben an diesen beiden Stellen. Und ja, zum Glück ist der HZ-Schlagschrauber so klein, dann kann ich hier das Ganze schön ansetzen. Und achtet darauf, dass es auch schön gerade sitzt. Ne? Nicht, dass ihr da die Schraube vom Kopf her fraggelt. Bin ich hier auf rückwärts? Nicht, dass ich falsch rum bin. Doch, klar, alles gut. So, das war Nummer 1. Ups. Und ja, hier HZ, hier komme ich oben auch super dran. Also. Und das war's auch schon. Schraube entfernen. Gummi nehmen, oben ansetzen. Hier ist ja genug Fläche, wo man das Ding hinpacken kann. So. Dann können wir den Kollegen abnehmen. Hier hängt nämlich auch viel Elektronik dran, sprich Verschleißanzeiger, ABS-Sensor und. Und das, abgesehen vom Bremsschlauch, sind hier viele Kabel, die natürlich kaputt gehen könnten. So, packen wir das hier so hin. Und weiter geht's. Jetzt können wir auch die Bremsscheibe, das Hindernis ist ja eindeutig weg, entfernen und zur Seite legen. Vorsichtig. So, und uns kommt die Radnabe entgegen. Die Antriebswelle ist ja noch dran durch die Schraube hier. Und hier, hört mal hin. Ich weiß nicht, ob man es hört. Ich mache mal mit das Mikro nah ran. Also so ein extremes Wippen. Ah doch, nach rechts und links ist auch ein bisschen. Aber nach oben und unten absolut crazy. So, die Schraube, die wir hier vorhin schon gelöst haben, die kriegen wir nicht mehr ab ohne Schlagschrauber. Krass, was für eine Wucht dahinter hängt. Aber machen wir sie doch hiermit nochmal ab. Krass. So. Kurze Pause, ich muss mal was unterlegen. Ja, Freunde, wir nehmen es noch mit Humor, ne, Sebastian? So sieht's aus. Eine Scheißschraube ist schon gerissen. Ich wollte noch sagen, komm, wir machen mal die... Akku platt. Ne, ein paar Minuten haben wir noch. Der Akku. Ich wollte noch sagen, komm, Sebastian, lass uns die Schraube schon mal anlösen, bevor wir die Kamera da unten, weil er ja von unten gefilmt hat. Ja, und dann ist sie uns abgerissen. So sieht's aus. Worst Case, die Scheißschraube ist abgerissen. Und zwar folgende, ich packe euch mal ein Bild rein. Ja, ist halt das Baujahr vom Fahrzeug ist halt 2001. Wir sind wahrscheinlich die allerersten, die überhaupt da dran waren, und da ist der Kopf abgerissen. Zum Glück ist ja im Gewinde, wohin? Geradeaus. Zum Glück ist ja der ganze Steg nicht komplett mit einem Gewinde bestückt, sodass wir komplett alles abnehmen und dann gucken, dass wir das so noch rauskriegen. Ist auf jeden Fall scheiße. Wir brauchen noch ein größeres, also mein Ausdrücker reicht dafür nicht. Wir brauchen noch einen größeren Ausdrücker. Ist halt
wenn man nicht alltäglich an Audi schraubt, ein bisschen gewöhnungsbedürftig. Die ganze Sache ist doch nicht so einfach. Das Einzige, was einfach abging, war der Spurstangkopf. Den werden wir dann aber auch wechseln, weil der ein bisschen zu wabbelig ist. Der war nicht mehr gut. Der war nicht mehr gut, aber das sieht man halt erst. Also es hat noch keine Geräusche gemacht, Nee. aber vorsichtshalber, wenn man schon mal, weil der muss nächstes Jahr, wann muss er Im Juni muss er jetzt. zum TÜV muss er im Juni und Radlager ist wie gesagt sehr lebensgefährlich, das Ding wabbelt so extrem. Ja, Fakt ist, wir machen auf jeden Fall ein Teil 2 daraus und du besorgst die Schrauben bei Audi und wir melden uns dann, wahrscheinlich am Montag geht Teil 2 weiter. So sieht's aus. Gut, weil morgen, Freunde, morgen bin ich nämlich beim Folierer, morgen wird das Auto foliert, endlich. Und ja, du besorgst die Teile, ihr wartet noch ein bisschen und ich würde sagen, wir sehen uns dann die Tage. Euer Mr. Duit. Bis dann. Ciao. Ciao.